Sie sitzen. Bei allen Flügen handelt es sich um Nichtraucherflüge. Rauchen ist an Bord des Flugzeuges verboten. Das gilt auch für E-Zigaretten. Bei Ausfall der Luftzufuhr fallen Sauerstoffmasken automatisch vor Ihnen aus der Decke. Ziehen Sie die Maske zu sich und machen Sie sich keine Sorgen. Die Sauerstoffzufuhr beginnt direkt. Platzieren Sie die Maske auf Mund und Nase und sorgen Sie dafür, dass diese richtig sitzt, bevor Sie anderen helfen. Für den Fall einer Evakuierung stehen in diesem Flugzeug 6 Notfallausgänge zur Verfügung, die mit einem grünen Ausgangsschild darüber gekennzeichnet sind. Vorne, in der Mitte und hinten. Um den Ausgang zu finden, folgen Sie einfach den Leuchtstreifen auf dem Boden. Sehen Sie sich bitte noch einmal um und denken Sie dabei daran, dass sich der nächstbeste Ausgang auch hinter Ihnen befinden kann. Sollte es zu einer Evakuierung kommen, lassen Sie bitte alle persönlichen Gegenstände an Bord. Eine Rettungsweste ist unter Ihrem Sitz verstaut. Bitte nehmen Sie diese nur auf Anweisung des Bordpersonals aus Ihrem Fach und ziehen Sie die Weste über den Kopf. Schließen Sie den Gürtel und ziehen Sie ihn um die Taille eng an. Wenn Sie das Flugzeug verlassen haben, ziehen Sie am Griff, dann bläst die Weste sich auf. Sie können die Weste auch aufblasen, indem Sie in den Schlauch pusten. Es ist Ihnen gestattet, Ihre tragbaren elektronischen Geräte weiter zu benutzen, wenn diese über einen Flugmodus verfügen und Sie diesen jetzt einstellen. Ansonsten schalten Sie diese bitte an Bord aus. Sollte Ihr elektronisches Gerät beschädigt oder überhitzt sein oder anfangen zu rauchen, wenden Sie sich bitte direkt an das Kabinenpersonal. Das Tragen eines Virtual Reality Headsets ist bei Start und Landung nicht erlaubt. Wir sind jetzt zum Start bereit. Bitte achten Sie darauf, dass Ihr Handgepäck vollständig in den oberen Fächern oder unter dem Sitz vor Ihnen verstaut ist. Tische und Sitze sich in einer aufrechten Position befinden, Ihre Armlehnen unten, die Jalousien offen und die Sicherheitsgurte befestigt sind. Weitere Sicherheitsinformationen entnehmen Sie der Sicherheitskarte in der Sitztasche vor Ihnen. Wenn Sie Fragen haben, wenden Sie sich gerne an uns. Bitte achten Sie stets auf die Hinweise im Flugzeug und auf das Bordpersonal, das Ihnen einen sicheren und bequemen Flug ermöglichen möchte. Vielen Dank für Ihre Aufmerksamkeit. Wir wünschen Ihnen einen angenehmen Flug. Welcome aboard. We'll make sure you stay safe while you're with us. Now we need your full attention for the safety demonstration, even if you are a frequent flyer and know this all by heart. Your seatbelt is fastened, adjusted and released as shown. And please keep your seatbelt fastened whenever you're seated. There is a no smoking policy on this flight. Smoking is forbidden on board the aircraft, and that includes electronic cigarettes as well. If there is a failure in the air supply, your oxygen mask will drop down automatically in front of you. Pull the mask towards you, and don't worry, the oxygen will start to flow. Place the mask over your mouth and nose, and make sure it is well adjusted before helping others. If we must evacuate, there are 6 emergency exits on this airplane, marked with a green exit sign above them, in the front, in the center, and at the back. To find an exit, just follow the light strips on the floor. Take a look around to find the nearest exit, and let us just remind you that it might be behind you. During evacuation, leave all personal belongings on board. Your life jacket is located under your seat. Only when instructed by the cabin crew, remove it from its container and place the jacket over your head. Buckle the strap and tighten right around your waist. Once off the plane, pull the handle and your vest will inflate. Another way of inflating it is by blowing into the tube. You can continue to use your portable electronic devices if they have a flight mode. You switch it on now, or just turn them off while on board. If your electronic device is damaged, overheats, or emits smoke, contact cabin crew immediately. Wearing of virtual reality headsets for takeoff and landing is not allowed. All right,
you for your attention.